Dip, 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 dip. Second Anniversary Update. Let's freaking go, baby. Game-Version 1.3.8. Neue Events. 5 neue Events. Eigentlich sogar 6 neue Events. Cash-Up-Aktionen. Second Anniversary. Let's freaking go. Wir gucken uns heute alle im Detail an. Und ich werde dann aber nochmal ein extra Video machen, weil es so umfangreich ist, über den Bossfight und den Dungeon. Zuallererst die Patch Notes und mich hat es ehrlich gesagt überrascht. Ich habe ja gesagt, wenn diesen Donnerstag nichts kommt, was Kaigas angeht, also gar nichts. Ich meine, es gibt ja viele Sachen, die ich persönlich an Kaigas verbessern würde. Und es kam tatsächlich was. Hat mich sehr überrascht, hat mich sehr gefreut tatsächlich, weil das einfach heißt, dass sie es nicht ignorieren und das ist gut. Fixed a synchronization issue of the HP and MP of other players when they swap another stat page to another stat page. Fixed an issue where the poison, bleeding and stun debuffs from ultimate weapons stats did not apply as expected. Also added from weapon to the debuffs name to avoid confusion. Fixed an issue where the speed was wrong in the description of Safari Explorer, Flugdinosaurier. Fixed the visual issues with Asmodon Wings and Asmodon Suit when the Rim Outline Option was activated. Und das Wichtigste, worüber sich einige Leute echt aufgeregt haben, oder darüber lustig gemacht haben, zugegebenermaßen ich auch. Renamed Safari Explorer White to Black. Der ist ja schwarz, roter Schnabel und irgendwie so ein leicht weiß-grauer Bauch oder so. Also basically eigentlich komplett schwarz. Man könnte vielleicht noch dunkelgrau argumentieren, aber auf jeden Fall nicht weiß. Also ich meine, er ist basically black. Und ja, jetzt heißt er auch so. Also keine Ahnung, warum er white hieß. Tatsächlich ist mir das aber letztens aufgefallen. Und zwar war da einer, kennt ihr dieses Axolot-Pet oder Axelio? Es gibt auf jeden Fall so ein kleines Flugding, so ein ultra komisches Vieh. Keine Ahnung, ist auch, glaube ich, ziemlich beliebt. Axolot oder sowas heißt es, glaube ich. Und ich habe letztens einen gesehen, der hatte Axolot Black und das Vieh war einfach weiß. Keine Ahnung, ob euch das schon mal aufgefallen ist, aber es ist anscheinend nicht das einzige Item, was quasi den komplett falschen Namen bekommen hat. I don't know. Auf jeden Fall fixed an issue where flowers in St. Morning Islands had a wrong grass texture. Fixed an issue where the attack effect of the Bloody Obsidian Yo-Yo did not appear. Who cares, Red? Fixed a visual issue where the corrupted Bloodthirsty Iron Yo-Yo was showing as an adorned Bloodthirsty Iron Yo-Yo. Was sollen die ganzen Yo-Yo-Patches? Niemand spielt Yo-Yo. No, man. Fix the wording of several sentences in the Pang Beginner Tutorial. Und dann noch die anderen Changes. Pang Helpers in Kaigas Assault and Housing will now give buffs as if they have 500 int. Für alle, die nicht wissen, was das bedeutet. Alle Buffs auf dem höchstmöglichen Level bedeutet das. Und macht doch einfach Sinn, weil ich habe es im letzten Kaigas Assault schon gesagt. Ringmaster im Kaigas Assault. Wenn du aktiv als Ringmaster gespielt hast, warst du im Endeffekt einfach der Buff-Sklave von einem Team. Weil jeder wollte Buffs von dir und ich meine, effektiv war es auch wirklich so. Ich meine, wenn du die Leute gebufft hast, waren sie deutlich stärker. Obviously, also es hat auch was gebracht, sag ich mal. Und du selbst kannst sowieso kaum Kills machen und auch kaum Damage machen. Also war das so ein bisschen das Einzige, was die AMs wirklich machen konnten oder sollten. Und das ist jetzt auf jeden Fall besser. Und außerdem muss man jetzt nicht immer warten, bis man gebufft wird. Also ich meine, es ist ja auch nervig, wenn da 2 AMs stehen. Aber es sind gerade 10 Leute gestorben oder so. Ich meine, bis 10 Leute gebufft sind, das dauert auch einfach recht lange. Und so ist einfach der Spielfluss flüssiger und ja, ist einfach ziemlich cool, würde ich sagen, dass sie das tatsächlich gemacht haben. Einzig, was noch fehlt, ist Gebura Tifred, dass der auch noch Gebura Tifred bufft, der Pang. Aber gut, GT ist tatsächlich nicht ganz so ein großes Problem. GT hat man meistens, wenn man in einer Gruppe unterwegs ist im Kaigas, also wenn es nicht die ganze Zeit dann alleine rumläuft, kriegt man früher oder später so oder so ein Collateral GT quasi ab. Also ist jetzt nicht das Schlimmste, aber könnten sie vielleicht auch noch hinzufügen. Außerdem improved the confirmation dialog when buying several item bundles at once from the cash shop und removed Event Spring Monster Ball Level 1 to Free Items. Dann ist dieses Wochenende unser allseits geliebtes Weather Boost Event. Und leider gibt es hier keine Verbesserung. Hier haben wir immer noch das gleiche mit Attack plus 10%, HP und Movement plus 20%, Critical Hit Damage plus 50 und Critical Hit Chance plus 10. Also immer noch 2 Effekte, die quasi nur von einer begrenzten Anzahl an Klassen genutzt werden können. Die ersten beiden Effekte sind universell und die anderen beiden sind leider extrem spezifisch auf Crit Damage Klassen halt. Selbst Crit Chance ist für Ranger auch zum Beispiel eigentlich in der Regel nutzlos. Also selbst da sind nicht mal alle. Also auch da wird noch ausgegrenzt sozusagen. Ja, finde ich immer noch schade, dass das so ist. Aber ist ja auch nur ein Wochenend-Event. Ja, dann haben wir endlich neue Pet-Skins. Da haben wir uns auch letztens mal wieder drüber unterhalten, über die monatlichen Pet-Skins.
Jetzt heißt es nicht mehr monatlich, jetzt heißt es einfach nur noch Current. Und es ist dieser Kitsune-Fuchs von Flive Legacy. Und ja, ich weiß nicht, ob das so gut als Pet funktioniert. Ich weiß auch nicht, wie groß das Vieh ist. Also rein vom Ding her müsste es relativ klein sein, eher wie so ein CS-Pet. Also ich schätze mal, sie haben es ein bisschen geupscaled, weil sonst wäre es wahrscheinlich ein bisschen zu klein. Aber egal, auf jeden Fall finde ich es cool, dass diese Limited Pet Skins zurück sind. Auch wenn sie sau selten und sau teuer sind, wenn man sie wirklich haben will. Aber ist trotzdem irgendwie nice, dann sieht man halt ab und zu auch mal ein anderes Pet. Dann haben wir das neue Speed-Set. Und ja, es ist wieder ein oder naja, nicht unbedingt ein Osterhasen-Set, aber es ist auf jeden Fall ein Hasen-Set. Ich persönlich bin jetzt nicht der größte Fan davon. Hauptsächlich einfach, ja, es ist mir ehrlich gesagt ein bisschen zu bunt vielleicht, keine Ahnung. Also ich bin einfach nicht der größte Fan davon. Die Black-Variante sieht wahrscheinlich noch am besten aus, probably. Wahrscheinlich wegen dem Kontrast oder so. Aber ja, das ist auf jeden Fall das neue Speed CS. Und dann kommen wir zu dem riesigen Post vom Second Anniversary Event. Und das allererste ist schon mal, das Event geht 5 Wochen, ja, ihr habt richtig gehört, 5 Wochen, vom 9. Mai bis zum 20. Juni, also schon extrem lange auf jeden Fall. Und besteht aus, wie gesagt, 5 Unterevents, wenn ich es richtig gesehen oder gezählt habe. Und ja, wir gucken uns das jetzt alles mal im Detail an. Ich kann euch nicht versprechen, dass alles hundertprozentig klar ist. Ja, viele Sachen muss man erstmal in-game sich ein bisschen angucken, bevor es hundertprozentig klar ist. Wie gesagt, ob sich auch der Dungeon lohnt und pipapo. All diese Fragen kann ich jetzt hier in diesem Video noch nicht hundertprozentig beantworten. Aber wir können schon mal die ganzen Belohnungen angucken. Und ein paar Sachen kann ich euch hier schon auf jeden Fall klärend beantworten, hoffentlich. Für die Leute, die es noch nie gemacht haben oder whatever. Erstes Event, Second Anniversary Buff Cake. During this event, a special cake object will be placed in Florine, St. Morning, Darken Towns. You can receive special buffs by interacting with them. Das ist eigentlich relativ klar, würde ich sagen, aber wer trotzdem nicht mal wusste oder weiß, was damit gemeint ist und heute noch nicht in Flaris oder St. Morning oder Darkon war. In jeder Stadt, in Flaris ist es Nordflaris, in St. Morning ist es vor der Kirche und in Darkon ist es dieser riesige Kompass, der sich dann normalerweise dreht. Die verwandeln sich in den Kuchen, in den Anniversary-Kuchen. Und ihr müsst sie einfach nur anklicken und dann bekommt ihr eben einen einstündigen Buff, entweder 5% Speed, HP oder Def. Ist ganz cool, leider muss man es halt jede Stunde erneuern. Da hätte ich persönlich den Verbesserungsvorschlag oder den Wunsch, dass es einfach so lange hält, bis man stirbt oder bis man sich halt, also bis man den Effekt ändert. Weil ich meine, was ist der Sinn davon, dass es nur eine Stunde hält, wenn du es dir unendlich oft holen kannst, in Anführungszeichen. Also wäre ganz cool, wenn das einfach ein permanenter Effekt wäre, bis du ihn halt änderst oder irgendwie so. Aber das ist noch ein kleiner Kritikpunkt. Jedenfalls ist ganz cool. Einzig nervig bei diesen Buff-Items ist, das habe ich jetzt tatsächlich noch nicht geschaut, aber die hatten beim letzten Mal eine riesige Hitbox, dass du sie auch angeklickt hast, wenn du eigentlich was ganz anderes anklicken wolltest. Wenn du nicht Pixel Perfect Cursor aktiviert hast zumindest. Und ja, aber nein, mal gucken, wie es diesmal ist. Dann haben wir Second Anniversary Attendance, das heißt so viel wie ein Log-Event. During this event, a daily attendance event will go on. For each day, daily login rewards will be provided after logging in the game for more than 40 minutes. Hier die Attendance Event Details und da gibt es gleich noch einen heftigen Twist, den müsst ihr euch unbedingt merken. Also Tag 1, Scroll of Return 5-mal, Tag 2, Cotton Candy Select Box 5-mal, Death Upcut Stone Teddy Bear, Scroll of Amplification und am Ende Second Anniversary Lucky Box 1 oder 2. 2 ist die etwas schlechtere, die etwas gedowngradete für niedrigere Spieler auf unter Level 80 und die 1er ist die für höhere Spieler ab Level 80. So, aber passt auf. You will be able to claim the rewards in the Daily Connection, also Taste U Spielzeit ist das basically, in the Events Menu. After the initial 7 days, you will be able to receive the rewards 4 times more. So up to a total of 28 days in the Events Menu. Das ist ganz wichtig. Nicht nach 7 Tagen denken, nice, ich bin fertig. Ihr könnt euch das 4-mal holen. Das heißt, ihr könnt euch 20 Upcut Stones, 20 Death Upcut Stones, 20 Cotton Candy Select Boxen, 4 Amplis und 4-mal die Anniversary Lucky Box holen, ja. Also, crazy. Please note that you will need to physically click on the Claim button to receive the reward and after the event ends, you will not be able to claim the rewards. Also ihr müsst euch das unbedingt während des Events holen. Am besten holt es euch einfach immer direkt ab, dann könnt ihr es gar nicht vergessen. Oder spätestens an Tag 7 oder so, dass ihr einfach auf der sicheren Seite seid. Würde ich jetzt nicht unbedingt gamblen, dass man da jetzt das dann am Ende
doch vergisst und dann ist alles weg oder so. Also holt sich einfach immer ab. If you don't log in for the consecutive days, you will continue from your last reward day. Also wenn ihr euch nicht jeden Tag einloggt, dann macht ihr einfach da weiter, wo ihr aufgehört habt. Also wenn ihr euch dann Tag 5 eingeloggt habt, Tag 6 hattet ihr keine Zeit und dann an Tag 7 kriegt ihr dann die Belohnung von Tag 6, dann seid ihr halt einen Tag behind sozusagen. Aber ihr müsst nicht nur von vorne anfangen, also fangt nicht wieder bei Tag 1 zumindest an. And if you choose so, you can claim all the rewards you have stacked thus far all at once. Also man kann sich die Belohnungen ansammeln. Ich würde es trotzdem eher nicht machen. Wie gesagt, nicht, dass man es am Ende eben doch vergisst. Kann ja passieren, man weiß ja nie, was passiert. Also ich würde es mir lieber einfach immer sofort abholen. Und dann kommen wir auch schon zum dritten Event, dem Anniversary Roulette Event. Das Roulette Event ist zurück. Aber werdet nicht zu hyped. Ich dachte mir auch erst, no way. Aber es ist leider nicht das das Neujahr Lottery Event vom Neujahr 2023 Event. Aber es ist trotzdem ganz cool eigentlich. Wenn ich es richtig verstanden habe zumindest. Auf jeden Fall. During this event, a special roulette will be available on the Event tab. The first roulette, Event tab is by the way Taste U, will be free and then after then you can roll the roulette once for every hour. Also einmal die Stunde oder man muss eine Stunde online sein, um es zu rerollen. Also ihr geht online, rollt einmal und dann nach jeder weiteren Stunde Online-Zeit könnt ihr wieder rollen, so ist es gemeint. Please note that you must log in and maintain access. Also ihr müsst online bleiben. Also nicht jede Stunde im Sinne von einmal die Stunde, sondern jede Stunde im Sinne von einer Stunde, die ihr wirklich online wart. Ganz wichtig, der Unterschied. The counts to roll the roulette cannot be stacked and you can check the remaining time for the next roll. Also ihr könnt auch nicht 5 Stunden online sein, dann 5-mal rollen, sondern ihr müsst wirklich eine Stunde online sein, rollen, eine Stunde online sein, rollen und so weiter. As you roll a roulette, you can randomly earn items including 4 special second anniversary items which are based on a certain probability. Second Anniversary Custom Event Box 2% und dann diese Buchstaben bzw. Cake Image. Once you obtain the Second Anniversary Custom Box one time per character, the reward will be switched to Second Anniversary Lucky Box 2 for below Level 80 and 1 for Level 80 and above. Also dieses Item kann man nur einmal bekommen pro Charakter. Ist aber ziemlich cool, muss man sagen, weil es eine 2% Chance hat. Es ist jetzt nicht irgendwie 0,1 oder 0,001, sodass man es eigentlich schon irgendwann wahrscheinlich bekommen wird. Ich meine, 2% ist jetzt nicht ultra wenig und wie gesagt, man kann ja an einem Tag bis zu 24 Mal rollen, theoretisch fast sogar 25 Mal, aber egal. Genau. Und as you earn the Second Anniversary items, you can register the items to obtain points in the Second Anniversary submenu under the Events menu. In order to register the items, please put the item in the event menu and click on Claim button. Each of the 4 items are required to make one set, and once you have all 4 items on the event tab, you can get 10 points for each item set. As you gain points up to max 200 max points, rewards can be achievable after you reach a certain point. Genau, das heißt, das Ganze ist gecapped auf 200 Punkte. Es gibt quasi danach nicht mehr. Und die Belohnungen sind diese Second Anniversary Giftbox in verschiedenen Variationen. Die sind hier unten aufgelistet. Das ist einmal High, A, Low, B, C, D. Und was das im Endeffekt ist, ich werde jetzt nicht alles einzeln vorlesen. Verschiedene, also einerseits Housing-Items und dann verschiedene Power-Ups bzw. Protects. Das ist alles dabei im Endeffekt. Protects, Amplification, Grid, Eel, whatever. Ist mehr oder weniger alles so ein bisschen dabei. Und auch hier muss man, wie gesagt, immer auf den Claim-Button drücken, um die Belohnungen zu bekommen. Auch das ist ganz, ganz wichtig, wie gesagt. Aber das ist eigentlich relativ offensichtlich. Also ich denke nicht, dass ihr das vergessen werdet. Ist auf jeden Fall ziemlich cool eigentlich, weil man muss nicht wirklich viel dafür machen. Und es ist auch nicht unlimitiert. Also es ist halt auch nicht so, dass halt Leute jetzt einfach 24/7 online sind für die nächsten 5 Wochen und damit unlimitierte Belohnungen bekommen. Und andere Leute, die halt nicht den ganzen Tag zu Hause sind oder die nicht den ganzen Tag online sind, gehen dann in Anführungszeichen leer aus oder kriegen weniger. Nein, weil dadurch, dass es gecapped ist, sollte es in der Regel möglich sein, auch als Casual oder auch als jemand, der nicht den ganzen Tag online ist, alle Belohnungen zu kriegen. Und das finde ich eigentlich ganz cool, muss ich sagen. Event Nummer 4, Second Anniversary Special Dungeon. During this event, players with level 20 or above can enter a special time-limited dungeon that can earn special rewards. This dungeon can be entered by the event NPC Birthday Baker, which is located in each town. In Flaris ist es zum Beispiel Nordflaris vor dem riesigen Kuchen. The time limit is 50 minutes and you will be exited. Fast excited. Out after the time limit is expired. You can exit the dungeon by using a
portal but cannot re-enter. The dungeon level will be automatically set based on the character level. This dungeon can only be entered once per day and a daily reset will occur at 0 server time. You can enter the dungeon only as a solo player and the dungeon has 3 difficulty levels depending on your character level. Easy, Medium, Hard, 20 bis 60, 61 bis 100, 101 und höher. As you defeat the monsters within a dungeon, you can earn special rewards such as Event Giggled Lucky Box. The Event Gigglebox monster has a certain chance of dropping the Event Giggle Lucky Box item, while the Violet Gigglebox monster has a 100% chance of dropping the event item. Und wie ich selber schon rausgefunden habe, kann man bei der Violet Gigglebox auch zweimal das Item droppen. Und das ist die Box. Es ist 80% auf die beiden schlechtesten Sachen, Berry Select Box und Ore Selection Box. Wobei man dazu sagen muss, Ore Selection Box ist eigentlich gar nicht so schlecht. Also ich glaube, man kriegt 100 Ore daraus. Freier Wahl sozusagen. Und das ist eigentlich gar nicht so schlecht. Ich meine, es sind basically, keine Ahnung, 200.000 Penya. Also ich würde sagen, die Berry Select Box ist mit Abstand das schlechteste, weil sie die niedrigste Value hat, weil 100 Berries, egal welche Berries, sind normalerweise nicht mal... Also es ist unter 100.000 Penya. Das ist mit Abstand das schlechteste, die Berry Select Box. Aber grundsätzlich sind eigentlich keine komplett nutzlosen Sachen drin. Das finde ich ganz cool. Es ist ein CS-Set drinnen. Es sind sehr viele Pet Candies drin. Ich weiß gar nicht, was insgesamt die Prozent auf Pet Candies ist, aber ich glaube, es sind ja über 10% auf jeden Fall. Pet Candy A hat natürlich sehr wenig, aber trotzdem Pet Candies sind grundsätzlich ziemlich cool, weil das einfach pures Penya ist, was man da bekommt. Umgerechnet halt. Ansonsten auch hier One Day Party Combine Effect, Amplification. Das sind auf jeden Fall keine schlechten Sachen drin, muss man wirklich sagen. Und diese Items werden aber removed nach dem Event. Und das bezieht sich halt auf die Lucky Box. Ja, also die Lucky Box müsst ihr am Ende des Events alle geöffnet haben oder alle öffnen. Das ist wichtig. Genau. Und dann haben wir das 5. Event, Defend the 2nd Anniversary. During this event, a special boss monster, Giant Kraken, will appear randomly in the Hunting Grounds. Hunting Grounds heißt einfach Flares anscheinend. Also ich weiß nicht, ob es immer Flares sein wird, aber die ersten beiden sind wohl in Flares gespawnt. Halloween World Boss Event, da waren ja auch alle Bosse in Flares. Also höchstwahrscheinlich wird es immer Flares sein. Also zweimal war es jetzt auf jeden Fall schon Flares heute. Um 1 und um 4 ist jeden Tag um 13 Uhr, 16 Uhr, 19 Uhr und 22 Uhr, also alle 3 Stunden. This Event Boss Monster has a huge Max HP. Stimmt nicht, es ist extrem wenig. Es sind nur 10.000. Und jeder Spieler kann teilnehmen am Bosskampf, unabhängig vom Level. Der Boss bekommt 1 Damage pro Hit, vollkommen egal welches Level ihr habt, wie gut euer Equipment ist und welches Skill ihr benutzt, alles vollkommen Wurst. Und ist immer auf Channel 2. Wenn der Boss besiegt ist, dann kann man einen 2nd Anniversary Token bekommen und eine 2nd Anniversary Lucky Box. Die Belohnungen hängen davon ab, wie viel Schaden man gemacht hat. Deswegen auch das mit einem einen Hit, dass halt alle die gleiche Chance haben, sehr viel Schaden zu machen. Also wenn man danach geht, wer jetzt den meisten Schaden machen kann pro Sekunde oder whatever, probably Mages mit 200% Cast Time und maybe Bill Poster wahrscheinlich. Also jetzt müsste man tatsächlich so strategisch spielen quasi. Die Klasse, die am schnellsten angreift, ist jetzt hier am Vorteil. Nicht wer den meisten Damage macht, sondern wer am schnellsten angreift. Genau, und es ist halt abhängig davon, wie viel Schaden man gemacht hat, was ziemlich lächerlich ist, wie gesagt, bei einem Hit, aber es macht halt Sinn. Also lächerlich im Sinne von, es hört sich lächerlich an, weil du halt nur einen Damage machst. Also es ist trotzdem eigentlich abhängig vom Damage, also wie viele Hits man gemacht hat. Und die Verteilung sieht wie folgt aus. Also man bekommt einen 2nd Anniversary Token, wenn man einfach nur angegriffen hat. Das bekommt jeder. Und dann ist es so, dass man hier verschiedene Belohnungen bekommt. Also muss man hier aufs Level-Limit achten. Es gibt quasi 3 verschiedene Stufen. Also 80 bis 160 gibt es da die Top 0 bis 40%, also quasi der Beste bis zum 40% Besten. 41 bis 80, die kriegen jeweils die Lucky Box 1. Aber die Anzahl ist unterschiedlich. Und jeder andere, der im Levelbereich 80 bis 100... Achso, wobei, ne, hier steht ja, jeder kann mitmachen. Na gut, alle ab Level 20. Also es kann zwar jeder mitmachen, aber nur ab Level 20 kriegt man Belohnungen anscheinend. Jedenfalls, wenn man das nicht schafft, in diese Top 40 oder 41% zu kommen, oder Top 40, Top 80, whatever, dann bekommt man die Anniversary Lucky Box 3, was natürlich die schlechteste ist. Und das gleiche ist auch bei den anderen beiden Levelbereichen so, nur dass man hier nicht die 1er-Box bekommen kann, sondern lediglich die 2er-Box oder eben die 3er-Box.
Also es ist etwas verwirrend dargestellt, aber es ist eigentlich relativ klar. Genau. When hunting alone or with a small group less than 10, earning from the top rewards. Also sollte es einen Server geben, wo wirklich nur 10 Leute oder weniger als 10 Leute dann teilnehmen, dann findet diese Verteilung nicht statt. Aber keine Sorge, das wird auf Bodenk ganz sicher niemals passieren. Und ja, dann bekommt man einfach die besseren Belohnungen. Und hier sind die Details der Lucky Boxen. Das ist eigentlich jetzt eh schon in mehreren Events, kommt das ja, glaube ich, vor. Wenn mich nicht alles täuscht. Smelling Scroll Package D soll wohl ziemlich krass sein. Hier 10% Speed setzen, ziemlich krass, aber die Wahrscheinlichkeit ist extrem niedrig. In der Regel wird man hier Cotton Candy, Random Box, Scroll Sprint, Scroll Return, Upcut Stone, Death Upcut Stone und sowas bekommen. Also irgendwas hier in dem unteren Quadranten. Und dann haben wir noch die Box 2, die ist halt etwas schlechter. Achso, ne, Moment. Naja gut, schlechter in Anführungszeichen. Ne? Also es gibt halt ein paar Belohnungen, die hier nicht drin sind. Und die Box 3 ist mit Abstand die schlechteste, weil hier sind basically nur Power-Ups drin. Aus der Box 3 kann man halt keine Speed-Sets bekommen zum Beispiel. Und genau, ist dann einfach ein bisschen auch weniger. Und die Tokens, die man bekommt, die bekommt man ja garantiert. Also Token kriegt man immer garantiert, sobald man einmal angegriffen hat. Und den kann man dann wiederum eintauschen gegen Gilden-Buffs. Die Gilden-Buffs bekommt man für alle 100 Token, also pro Level. Und insgesamt, also bis zu 1000 Token pro Gilde. Und die kann man dann einsetzen, um hier alle 100 Tokens, wie gesagt, einen neuen Buff freizuschalten. Und das ist tatsächlich relativ heftig. Finde ich jetzt tatsächlich eigentlich auch gar nicht so cool, weil man kann hier insgesamt 8% XP und Drop bekommen, 5% PvE-Damage, Casting-Time, Attack. Also wenn man alles zusammenrechnet, haben wir jetzt nicht die Mühe gemacht, ehrlich gesagt. Aber es ist schon ziemlich krass, was man hier bekommt. Finde ich jetzt gar nicht mal so gut, ehrlich gesagt. Auch wenn man relativ viele Tokens braucht, keine Frage. Also jetzt, um den ersten Buff freizuschalten, müsste eine Gilde heute 100 Tokens zusammenbekommen. Das wären entweder 25 Tokens pro 4 Personen oder 100 Leute mit einem Token. Also schon relativ schwierig. Also alle Buffs freischalten wird mindestens 1-2 Wochen dauern, egal wie groß eine Gilde ist wahrscheinlich. Und entsprechend wird dieser Buff dann ja auch nicht sehr lange aktiv sein, I guess. Weil das Event endet ja irgendwann wieder. Und ja, aber trotzdem ist es irgendwie ein bisschen zu krass, finde ich. Also ich finde, man hätte es auf HP, Death und sowas belassen können. Die XP-Drop-Sachen sind schon ziemlich krass. PvE-Damage 5% ist auch ziemlich krass. Also meiner Meinung nach etwas zu stark. Und genau, was passiert, wenn man jetzt Level 10 erreicht? Man hat immer noch Tokens. Man kann die Tokens auch eintauschen. Man kann 10 Token gegen eine Anniversary Lucky Box 1 eintauschen. Das heißt, diese krasse Box hier, die man ja nur bekommt, wenn man in den oberen Prozenten ist, die kann man sich spätestens nach dem 10. Boss, an dem man erfolgreich teilgenommen hat, auf jeden Fall eintauschen, weil man dafür nur 10 Token, also nur 10 Token, aber 10 Bosse mitgemacht haben muss. Dann kriegt man sie auf jeden Fall garantiert. Also auch Leute, die nicht im Levelbereich sind für die eigentliche 1er-Box, können sie sich dann über die Token trotzdem holen. Ja, also abschließendes Fazit von dem Event. Ehrlich gesagt, insgesamt würde ich sagen, eigentlich ziemlich gut. Also es sind einige Sachen dabei, wo man wirklich sagen muss, ja, passt. Also das mit dem Roulette ist ziemlich gut. Der Dungeon, würde ich persönlich sagen, ist relativ gut. Wie gesagt, da folgt auf jeden Fall noch ein Video, genauso wie zum Boss. Und, also wie es abläuft zumindest, so vom Ding her. Und ja, ist alles in allem eigentlich überaus positiv. Also selbst das mit dem Gildenbuff, klar, ist jetzt halt für mich blöd, weil ich halt keine Gilde habe. Deswegen werde ich davon halt überhaupt nicht profitieren. Aber ich muss sagen, selbst wenn ich in der Gilde wäre, ich finde aber diese XP- und Drop-Boni, selbst wenn es nur 8% sind, keine Ahnung, ich finde, die sollte man nicht hinter sowas gatekeepen. Also selbst Power-Ups sind eigentlich schon ziemlich stark, also keine Ahnung. Bin ich einfach persönlich der Meinung. Auf jeden Fall grundsätzlich ein ziemlich gutes Event auf jeden Fall. Es war jetzt nichts dabei, was jetzt einen extrem überrascht hat. Aber wenn man sich mal anguckt, wie lange das Event läuft, wie viele Chancen man hat, viele Sachen kann man easy mit mehreren Charaktern machen und so weiter, kann man sich schon wirklich fett Belohnungen verdienen. Klar, alles ist sehengebunden eigentlich. Also ich glaube, es gibt literally nichts, was nicht sehengebunden ist. Am Anfang vom Event waren angeblich ein paar Sachen sehengebunden, aber jetzt sind sie auch gebunden. Also war wahrscheinlich wieder wie immer nur ein Fehler. Und ja, aber grundsätzlich, wie gesagt, eigentlich ein ziemlich positives Event. Also ich denke, vor allem als Anfänger kann man hier auch sehr viel rausholen, weil halt alles eigentlich so gemacht ist, dass jeder dran teilnehmen kann. Natürlich sind die Belohnungen jetzt für Anfänger teilweise ein kleines bisschen schlechter als im High-Level. Aber ich sag mal so, tonnenweise Power-Ups und so kann man auf jedem Levelbereich gebrauchen. Und naja gut, dann kriegst du halt nicht überall die Pro-Decks oder so. Aber ist ja auch klar, dass jetzt nicht jeder mit Level 20 direkt Pro-Decks farmt bis zum geht nicht mehr oder 10% Speed-Sets farmen kann bis zum geht nicht mehr. Da muss man sich halt auch erstmal ein bisschen hocharbeiten. Aber grundsätzlich, wie gesagt, eigentlich ein ziemlich cooles Event. Schreibt mir auf jeden Fall in die Kommentare, was ihr davon haltet.
Und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Fly for Universe Video wieder. Bis dahin, macht's gut, haut's rein und ciao, ciao.